Heute zeige ich euch, wie ihr bei Photoshop Elements aus so einem Bilden Schwarz-Weiß-Bild machen könnt und die Schwarzwerte noch verbessern könnt. Viel Spaß mit dem Video. Let's go! Wir ziehen dazu als erstes das Bild in den Fotobereich rein. Wir gehen dann hier oben rechts auf Neue Füllung oder Einstellungsebene erstellen. Gehen hier ein Stück runter, Farbton und Sättigung, klicken das an und dann gehen wir hier bei der Sättigung ganz runter. Ihr seht schon, jetzt haben wir ein Schwarz-Weiß-Bild. Wir schließen das Fenster nochmal und gehen dann anschließend nochmal hier drauf. Gehen dann hier auf Helligkeit und Kontrast und jetzt können wir den Kontrast anpassen. Ihr seht schon, mein T-Shirt könnte ein wenig dunkler sein. Dann gehen wir jetzt hier auf Kontrast und ziehen hier den Regler ein Stück nach rechts. Und ihr seht schon, das ganze Bild wird ein Stück schärfer. Ihr könnt natürlich hier oben auch noch die Helligkeit entsprechend anpassen. Ihr seht schon, wie sich das verändert. Da könnt ihr auch gerade ein bisschen rumspielen, genauso mit dem Kontrast. Und so könnt ihr euch dann das perfekte Ergebnis herzaubern. Ich hoffe, ich konnte euch mit dem kleinen Video weiterhelfen. Wenn ja, lasst gerne Like und Abo da. Bis zum nächsten Mal. Ciao.